Zu einem perfekten Lagerfeuer gehört natürlich selbstgeröstetes Popcorn, völlig klar. Schnappt euch als erstes eine Handvoll Popcorn-Mais und gebt etwas Öl dazu. Befestigt dann 2 Metallsiebe mit einer Schelle an einem Besenstiel. Verbinde beide Siebe an den Metallösen mit etwas Draht. Füll jetzt deine Maisölmischung in die Siebe. Hier kommt Popcorn. Ganz genau. Schnell noch für die Sicherheit gesorgt und dann kann das Sieb schon übers Feuer gehalten Die werden. Popcorn-Maschine an. Für unsere Matschkinder ist klar, Oh, ich möchte auch.